أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wie in der letzten Predigt kurz über die Ghazwat Tabuk berichtet, werde ich heute einige weitere Details dazu darlegen. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu beschreibt den Hintergrund dieser Schlacht, der Ghazwat Tabuk, wie folgt. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Mekka eroberte, floh Abu Amir Madani, der dem Stamm der Khazraj angehörte, dorthin. Er pflegte religiöse Übungen und Gebete zu verrichten. Und da er Kontakt zu Juden und Christen hatte, nannten ihn die Leute Rahib, obwohl er religiös gesehen kein Christ war. Er floh nach Mekka, nachdem der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam in Medina angekommen war. Als auch Mekka erobert wurde, begann er darüber nachzudenken, wie er nun eine andere Strategie anwenden könnte, um einen Aufstand gegen den Islam zu provozieren. Schließlich änderte er seinen Namen und sein Äußeres und ließ sich im Dorf Quba nahe Medina nieder. Da er jahrelang im Freien gelebt hatte und sein Aussehen und seine Kleidung verändert waren, erkannten ihn die Menschen in Medina im Allgemeinen nicht. Nur die Heuchler, zu denen er Beziehungen aufgebaut hatte, kannten ihn. Er schmiedete zusammen mit den Heuchlern in Medina den Plan, dass er nach Syrien gehen und die christliche Regierung sowie die arabischen christlichen Stämme aufwiegeln würde, um sie zu einem Angriff auf Medina zu bewegen. In der Zwischenzeit sollten sie in Medina das Gerücht verbreiten, dass syrische Truppen Medina angreifen würden. Die Heuchler in Medina sollten diese Gerüchte in Umlauf bringen. Er sagte, wenn mein Plan erfolgreich ist, werden die beiden Parteien aufeinandertreffen und Krieg führen. Falls mein Plan fehlschlägt, werden die Muslime aufgrund dieser Gerüchte vielleicht selbst Syrien angreifen. Auf diese Weise wird ein Kampf zwischen der Regierung des Kaisers Caesar und ihnen ausbrechen und unser Ziel ist erreicht. Dieser Unruhestifter sagte, sie würden in jedem Fall profitieren. Nach dieser Aufwiegelung reiste er nach Syrien ab und die Heuchler in Medina begannen täglich folgende Nachrichten zu verbreiten. Wir trafen auf die folgende Karawane und sie berichtete, dass sich die syrische Armee auf einen Angriff auf Medina vorbereite. Am nächsten Tag sagten sie erneut, dass sie auf die Leute einer bestimmten Karawane getroffen seien, die ihnen mitgeteilt hätten, dass die syrische Armee im Begriff stehe, Medina anzugreifen. Diese Gerüchte verbreiteten sich so intensiv, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam es für richtig hielt, mit der islamischen Armee den syrischen Truppen persönlich entgegenzutreten. Diese Zeit war für die Muslime äußerst schmerzvoll. Es handelte sich um ein Jahr der Hungersnot. In der letzten Saison gab es wenig Getreide und Früchte und die Ernte dieser Saison war noch nicht reif. Die Ernte war noch nicht eingebracht. Es war Ende September oder Anfang Oktober, als der Prophet sallallahu alaihi wasallam zu dieser Expedition aufbrach. Die Heuchler wussten,
dass dies alles eine boshafte Intrige war und dass sie diese List angewandt hatten, damit die Muslime, falls die syrische Armee nicht angriff, selbst die Syrer angriffen und dadurch vernichtet würden. Die Geschehnisse der Schlacht von Mauta waren ihnen noch präsent. Damals hatten die Muslime einer so großen Armee gegenüberzustehen, dass sie nur mit großen Verlusten entkommen konnten. Nun wollten sie eine weitere Mauta mit eigenen Augen erleben, in der ihrer Meinung nach der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, Gott bewahre, ebenfalls getötet werden würde. Daher verbreiteten die Heuchler einerseits täglich die Nachricht. Uns wurde aus dieser Quelle mitgeteilt, dass der Feind angreifen wird. Aus jener Quelle erfuhren wir, dass die syrischen Truppen kommen. Andererseits schüchterten sie die Leute ein, indem sie sagten, einem so großen Heer entgegenzutreten ist nicht einfach. Ihr solltet nicht in den Krieg ziehen. Mit diesen Aktionen verfolgten sie das Ziel, dass die Muslime zwar dem Angriff auf Syrien aufbrechen sollten, aber in möglichst geringer Zahl, um ihre Niederlage so sicher wie möglich zu machen. Je weniger sie wären, desto sicherer wäre die Niederlage. Angesichts der eintreffenden Nachrichten kam der Prophet sallallahu alaihi wasallam nach Prüfung der Sachlage zu dem Schluss, dass es größere Nachteile mit sich bringen würde, wenn er den Kampf gegen die Römer hinauszögern oder ihnen erlauben würde, in muslimisch kontrollierte Gebiete einzudringen. Deshalb beschloss er trotz der Entbehrungen und Härten, den Römern keine Gelegenheit zum Vormarsch zu geben, sondern selbst in ihr Gebiet vorzustoßen, um eine entscheidende Schlacht gegen sie zu führen. Hazrat Muslim Maud beschreibt dies an anderer Stelle wie folgt. Als diese Gründe den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam erreichten, befahl er, anstatt zuzulassen, dass die Römer gegen uns vorrücken und uns angreifen, sollten wir ihnen bereits an der Grenze Einhalt gebieten. Er befahl den Muslimen, sich vorzubereiten. Der erste Verweis, den ich gab, stammt aus einem Geschichtsbuch. Dieser kurze Abschnitt stammt vom verheißenen Messias. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hielt militärische Unternehmungen gewöhnlich eher geheim. Aber nach der Expedition von Khaybar war die Expedition nach Tabuk diejenige, bei der er öffentlich eine Ankündigung machte und zur Vorbereitung aufrief, indem er im Voraus auf die Schwierigkeiten des Weges und die Überzahl des Feindes hinwies. Dies wird in einem Hadith aus Bukhari überliefert. Gleichzeitig entsandte er Boten nach Mekka und zu anderen arabischen Stämmen, damit sich diese dem Heer anschließen sollten. Auf der anderen Seite forderte er die Wohlhabenden eindringlich auf, ihr Vermögen auf dem Weg Allahs auszugeben. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam sandte Botschaften an verschiedene Stämme, sich am Kampf zu beteiligen, und entsandte, wie erwähnt, seine Botschafter. Hazrat Buraidah bin Husayb zum Stamm der Banu Aslam, Hazrat Abu Rahum Ghafari zu einem Stamm Banu Ghafar, Hazrat Abu Waqid Laythi zu einem Stamm Layth und Hazrat Abu Jad Zamri zu seinem Stamm. Hazrat Rafi bin Maqis wurde von den Juhena geschickt. Ebenso wurden Hazrat Nuaim bin Masud zu den Ashja und Budel bin Warqa, Amr bin Salim und Busr bin Sufyan zu den Banu Qab und Banu Amr entsandt. Auch Abbas bin Mirdas wurde zu den Banu Sulaim geschickt. In Medina herrschte zu dieser Zeit eine Atmosphäre großer Angst und Besorgnis, da der mächtige Feind jederzeit angreifen konnte. Einer Überlieferung aus Bukhari zufolge berichtete Hazrat Umar, dass sie miteinander darüber sprachen, dass ein rassanidischer König seine Pferde bereits beschlagen ließ. Das heißt, er hatte sich vollständig vorbereitet. Eine andere Überlieferung aus Bukhari enthält die Aussage von Hazrat Umar, dass sie Angst vor einem rassanidischen König hatten. Uns wurde gesagt, dass er sich auf einen Angriff gegen uns vorbereitet. In dieser Atmosphäre waren unsere Herzen voller Angst.
Trotzdem zeigten sich die glaubensstärkende Vorbereitung und das finanzielle Opfer der Gefährten. Detailliert wird beschrieben, dass Medina neben dieser Angst und Besorgnis mit einer schweren Hungersnot konfrontiert war. Die Feldfrüchte sowie Früchte standen kurz vor der Reife. Während dieser Hungersnot waren die Menschen damit beschäftigt, ihre Ernte einzubringen und sich darauf vorzubereiten, als die Ankündigung zum Aufbruch in den Dschihad kam. Hinzu kam die intensive Hitze, eine hunderte Meilen lange Reise und die Knappheit an Reiseproviant. Trotz all dieser Probleme, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam den Aufruf zum Dschihad verkündete, begannen die hingebungsvollen, aufrichtigen Gefährten, ihre reifen Ernten und Früchte zurückzulassen und sich auf die Reise vorzubereiten. Allerdings war die Vorbereitung auf eine solch lange Reise für diese aufrichtigen, aber armen Gefährten keine leichte Aufgabe. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war sich dieser schwierigen Zeit wohl bewusst. Daher forderte er bei seinem allgemeinen Aufruf zu finanziellen Opfern die Reichen auf, für Allahs Sache auszugeben und Reittiere zur Verfügung zu stellen und sagte: Wer die Armee der Not, das heißt die Tabuk-Armee, ausrüstet, wird das Paradies erlangen. Die erste Person, die zu jenem Zeitpunkt mit ihrem Vermögen kam, war Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Er brachte sein gesamtes Hab und Gut mit, das 4000 Dirham betrug. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam fragte Abu Bakr, ob er etwas für seine Familie zurückgelassen habe. Er antwortete: Ich habe meine Familie, Allah und seinen Gesandten zurückgelassen. In einer Überlieferung beschreibt Hazrat Umar seinen eigenen Vorfall. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam wies sie an, Sadaqa zu geben. Und zu diesem Zeitpunkt besaß ich Vermögen. Ich sagte mir, wenn ich jemals Abu Bakr übertreffen kann, dann ist es heute. Er sagte, ich brachte die Hälfte meines Vermögens mit. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam fragte, was hast du für deine Familie zurückgelassen? Ich antwortete, genauso viel, wie ich gebracht habe, habe ich für meine Familie zurückgelassen. Und Hazrat Abu Bakr brachte alles mit, was er hatte. Da fragte der Prophet sallallahu alaihi wasallam in Anwesenheit Hazrat Umars: O Abu Bakr, was hast du für deine Familie zurückgelassen? Er antwortete, ich habe Allah und seinen Gesandten für sie zurückgelassen. Hazrat Umar sagt, ich sagte mir, bei Allah, ich kann ihn nicht jemals übertreffen. Diesen Vorfall hat auch Hazrat Muslim Maud in seinen eigenen Worten wie folgt beschrieben. Hazrat Umar berichtete über einen Anlass zum Dschihad. Ich dachte, dass Hazrat Abu Bakr mich immer übertrifft. Heute werde ich ihn übertreffen. Mit diesem Gedanken ging ich nach Hause und holte die Hälfte meines Vermögens, um es dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu überreichen. Jene Zeit war eine Zeit größter Not für den Islam. Aber Hazrat Abu Bakr anhu brachte sein gesamtes Vermögen mit und präsentierte es dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte Abu Bakr, was hast du denn zu Hause gelassen? Er antwortete, Allah und seinen Gesandten. Hazrat Umar sagt, als ich das hörte, schämte ich mich zutiefst. Und ich erkannte, dass ich heute meine ganze Kraft eingesetzt hatte, um Abu Bakr zu übertreffen. Aber Abu Bakr mich auch heute übertroffen hat. Bezüglich des finanziellen Opfers von Hazrat Usman wird in einer Überlieferung von Hazrat Abu Abdurrahman bin Habub berichtet. Ich war dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, als er zum Heer der Not, Usra, aufgerufen hatte. Da stand Hazrat Usman bin Affan auf und sagte, O Gesandter Allahs, hunderte Kamele samt Sätteln und Tragegestellen gehen auf meine Kosten für den Weg Allahs. Dann rief der Prophet sallallahu alaihi wasallam erneut zum Heer auf. Da stand Hazrat Usman bin Affan ein zweites Mal auf und sagte, O Gesandter Allahs, 200 Kamele samt Sätteln und Traggestellen gehen auf meine Kosten für den Weg Allahs.
Obwohl er dies schon einmal gehört hatte, rief der Prophet sallallahu alaihi wasallam erneut zum Herr auf. Da stand Hazrat Usman bin Affan auf und sagte: O Gesandter Allahs, 300 Kamele samt Sätteln und Traggestellen gehen auf meine Kosten für den Weg Allahs. Ich sah, wie der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam von der Kanzel herabstieg und sagte: Usman trifft keine Schuld, was immer er danach tut. Usman trifft keine Schuld, was immer er danach tut. In einer anderen Überlieferung berichtete Hazrat Abdurrahman bin Samura, dass Hazrat Usman dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam 1000 Dinare überreichte, als er die Jaysh al-Usra ausrüstete und legte sie in seinen Schoß. Hazrat Abdurrahman sagte: Ich sah den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, wie er sie in seinem Schoß hin und her bewegte. Und er sagte: Usman wird keine Schuld treffen, was immer er nach diesem Tag tut. Dies sagte er zweimal. Einer Überlieferung zufolge spendete Hazrat Usman zu diesem Anlass 10.000 Dinare, woraufhin der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam folgendes Dua für Hazrat Usman sprach: Osman, möge Allah dir vergeben, was du heimlich getan hast und was du öffentlich getan hast und was bis zum Tag der Auferstehung geschehen wird. Er braucht sich keine Sorgen darüber zu machen, was er danach tut. Einer Überlieferung zufolge spendete er zur Vorbereitung auf diesen Krieg 1000 Kamele und 70 Pferde. Einer Überlieferung zufolge sprach der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu diesem Anlass dieses Dua für Hazrat Usman: O Allah, sei mit Usman zufrieden, denn auch ich bin mit ihm zufrieden. Ibn Ishaq berichtet, dass Hazrat Usman anlässlich der Ghazwa Tabuk eine sehr große Summe spendete, dass kein anderer Gefährte eine solche Summe ausgeben konnte. Als eine Handelskarawane von Hazrat Usman mit großem Gewinn aus Syrien zurückkehrte, übernahm er die gesamten Kosten eines Drittels der Armee. Er sagte, er werde die Kosten für ein Drittel der Armee tragen. Er versorgte über 10.000 Soldaten und achtete darauf, dass für jeden Soldaten selbst die einzelnen Schnürsenkel von seinem Geld bezahlt wurden. Das heißt, auch die kleinste Sache. Hierfür gab er 10.000 Dinare aus, was zusätzlich zu den Kamelen und Pferden war. Zusätzlich überreichte er dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam 1000 Kamele, 100 Pferde und andere Ausrüstungsgegenstände sowie 1000 Dinare. Diese 1000 Dinare waren zusätzlich zu den 10.000 Dinaren, die er für die Ausrüstung der 10.000 Soldaten ausgegeben hatte. Bei diesem Anlass spendete Hazrat Abdurrahman bin Auf 100 Okia Silber. Einigen Überlieferungen zufolge spendete er 200 Okia Silber. Okia ist eine Gewichtseinheit, die etwa 10,5 Dollar entspricht, das heißt 1050 bis 2100 Dollar Silber oder in der heutigen Zeit umgerechnet etwa 1,25 Kilogramm bis 2,5 Kilogramm Silber. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte daraufhin: Usman bin Affan und Abdurrahman bin Auf sind Schätze unter Allahs Schätzen auf Erden, die um Allahs Wohlgefallen ausgeben. Sie gaben sehr viel Vermögen. Eine Überlieferung besagt, dass Hazrat Abdurrahman bin Auf 400 Okia Gold spendete, das heißt 4200 Dollar Gold. Einige haben auch die Spende von 900 Kamelen erwähnt. Jedenfalls werden sehr viele Opfer angeführt. Einer Überlieferung zufolge kam Hazrat Abdurrahman bin Auf zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagte: Ich habe 8000 Dirham. 4000 Dirham habe ich für meine Familie behalten und 4000 gebe ich ihnen. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam sprach für ihn ein Segensgebet und sagte: Möge Allah dir Segnungen in all dem legen, was du behalten hast, und in dem, was du gegeben hast. Hazrat Asim bin Adi spendete 70 Wasaq Datteln. Ein Wasaq entspricht 60 Sa und ein Sa entspricht ungefähr 3 Ser.
was insgesamt ungefähr 12.600 Kilogramm Datteln ergibt. Unter denjenigen, die dem Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam ihr Vermögen brachten, werden auch die Namen von Hazrat Abbas bin Abdul Muttalib, Hazrat Talha bin Ubaidullah, Hazrat Saad bin Ubada und Hazrat Muhammad bin Maslama genannt, Personen mit besonders großen Opfern. Hazrat Masih Maud alaihi salatu wassalam sagt, es gab eine Zeit, da opferten die Menschen ihr Leben für den Glauben Gottes, wie Schafe und Ziegen, ganz zu schweigen von ihren Gütern. Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu opferte mehr als einmal sein gesamtes Hab und Gut, sodass er nicht einmal eine Nadel im Haus zurückließ. Ebenso handelte Hazrat Umar entsprechend seinen Möglichkeiten und seiner Bereitschaft und Usman entsprechend seiner Kraft und Stellung. Entsprechend waren alle Gefährten bereit, ihr Leben und ihr Vermögen für den Glauben Gottes zu opfern, jeder nach seinem Rang. Dann sagte er, dass Allah sagt, ihr werdet Frömmigkeit nicht erlangen, bis ihr von dem im Wege Allahs spendet, was euch am liebsten ist. Die Gefährten Allahs spendeten, um Tugenden zu erlangen. Hazrat Muslim Maud sagt, die Gefährten verkauften manchmal ihre Haushaltsgegenstände, um die Ausgaben für den Krieg zu decken. Und es ist sogar bekannt, dass sie manchmal ihr Eigentum verkauften und es für andere Ausgaben und alle notwendigen Dinge für sie bereitstellten. Das heißt für diejenigen, die in den Krieg zogen. Einmal kam der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam heraus und sagte, unsere Armee wird zu jener Reise aufbrechen, aber die Gläubigen haben nichts. Gibt es unter euch jemanden, der Belohnung erlangen möchte? Hazrat Usman stand auf, als er dies hörte, und holte seine Ersparnisse heraus, um diesen Betrag dem Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam für die Ausgaben der Muslime zu überreichen. Als der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam dies sah, sagte er, Usman hat das Paradies gekauft. Hazrat Khalifatul Masih III. Beschrieb diesen Vorfall in einer seiner Predigten im Zusammenhang mit finanziellen Opfern wie folgt. Einmal wurde zur Vorbereitung auf den Krieg eine große Menge an Gütern benötigt. Und in diesen Tagen herrschte auch finanzielle Not. Und die Welt ist so. Manchmal sind es Tage des Überflusses und manchmal Tage der Not. Auch zu jenem Zeitpunkt herrschten Notzeiten und es gab militärische Bedürfnisse. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam legte den verehrten Gefährten die wirkliche Notwendigkeit dar und forderte sie auf, finanzielle Opfer zu bringen. Das resultierte darin, dass Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu sein gesamtes Vermögen brachte. Hazrat Umar brachte die Hälfte seines Vermögens dar. Hazrat Usman sagte, seine Spende möge angenommen werden in dem Sinne, dass er die gesamten Kosten für 10.000 Gefährten tragen würde und zusätzlich spendete er 1.000 Kamele und 70 Pferde. Auf ähnliche Weise brachten alle aufrichtigen Gefährten finanzielle Opfer entsprechend ihren Möglichkeiten und ihrer Kapazität. Und Allah gewährte ihnen die größten Erfolge. Es ist die Gnade Allahs, dass die Mitglieder der Ahmadiyya Muslim Jamaat die Bedeutung finanzieller Opfer verstehen. Ich berichte oft über Vorfälle. Einige opfern tatsächlich alles, was sie besitzen. Die Reichen und Wohlhabenden sollten sich die Beispiele von Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar und Hazrat Usman vor Augen halten und das Niveau ihrer Opferbereitschaft erhöhen. Die Armen und die mit mittlerem Einkommen bringen bereits Opfer dar. Durch die Gnade Allahs gibt es viele Reiche, die Opfer von hohem Standard erbringen. Die Schwächeren sollten sich ebenfalls für die Verbreitung des Glaubens einsetzen. Auch sie haben in dieser Zeit die Gelegenheit, Opfer zu erbringen. Die Gefährten spendeten so viel sie konnten und stellten Reittiere, Schwerter und andere Kriegsgeräte für die armen und mittellosen Soldaten bereit. Als einige arme Gefährten oder Gefährtinnen nur 1 oder 2 Mud Getreide spendeten, waren ihre Herzen erfüllt von dem Wunsch, dass sie mehr besessen hätten, um es ebenfalls zu spenden. Die Heuchler jedoch spotteten über sie und sagten, glauben diese Leute etwa, dass sie den Kaiser mit diesem Handvoll Körnern besiegen können?
Mud ist ein kleines Maß, das einer Handvoll entspricht. Bezüglich dieses Spotts der Heuchler sagte Allah: मुनाफिकीन के इस तंज के बारे में अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लज़ीना यल्मिज़ूनल मुतव्विईना मिनल मोमिनीना फिस सदक़ात वल्लज़ीना ला यजिदूना इल्ला जुहदहुम फयस्खरूना मिनहुम सखिरल्लाहु Die da jene Gläubigen schelten, die freiwillig Almosen geben, wie auch jene, die nichts zu geben finden als den Ertrag ihrer Arbeit und sie deswegen verhöhnen. Allah wird ihren Hohn vergelten und ihnen wird schmerzliche Strafe. बस वो इनसे तमस्खुर करते हैं अल्लाह उनके तमस्खुर का जवाब देगा और उनके लिए दर्दनाक Zu denjenigen, die durch harte Arbeit finanzielle Opfer erbrachten, gehörte Hazrat Abu Aqil, der die ganze Nacht Wasser aus einem Brunnen schöpfte und dafür 2 Sa Datteln erhielt. Ein Sa entspricht ungefähr 2,5 Kilo. Das heißt, er erhielt insgesamt 5 Kilo Datteln. Davon behielt er 1 Sa für seine Familie und brachte 1 Sa Datteln zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Das war das Opfer, das er erbringen konnte. Hazrat Muslim Maud sagte an einer Stelle: Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam rief einmal zu Spenden auf. Ein Gefährte ging einer Lohnarbeit nach, schöpfte wahrscheinlich Wasser aus einem Brunnen von jemandem und erhielt dafür ein halbes oder 3/4 Seer Getreide, das er als Spende brachte. Zu dieser Zeit wurden Tausende von Rupien benötigt. Die Heuchler lachten und sagten: Dies sind die Vorbereitungen für den Krieg. Dies war der Vorfall der Schlacht von Tabuk, die gegen die Römer bevorstand. Die römische Regierung war zu jener Zeit so, wie es die britische Regierung heute ist. Als Hazrat Muslim Maud dies sagte, überherrscht die Briten die Welt. Für einen Kampf gegen eine so große Regierung brachte dieser Gefährte einige Handvoll Gerste. Die Heuchler lachten darüber, aber als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam davon erfuhr, sagte er: Was wissen Sie über den Wert dieser Gerste in den Augen Allahs? Es war diese Gerste, durch die die Muslime den Sieg errangen und die Römer besiegt wurden, und nicht durch die Römer, sondern auch die Perser, deren Regierung der römischen ebenbürtig war, wurden von den Muslimen besiegt. Ein außergewöhnlicher Vorfall eines Gefährten wird auch erwähnt. Wie bereits dargelegt, waren die aufrichtigen Gefährten in irgendeiner Form mit ihren Bemühungen beschäftigt, sich auf die Reise vorzubereiten und sich an diesem Aufruf zu finanziellen Opfern zu beteiligen. Die wohlhabenden Gefährten brachten ihr Vermögen und ihren Reichtum dar. Die armen, bedürftigen Gefährten brachten den geringen Lohn dar, den sie durch ihre harte Arbeit erhielten. Unter diesen Umständen wird Hazrat Urwa bin Zaid erwähnt. Um Allahs Wohlgefallen zu erlangen, zeigte er eine Haltung von unbefangener Reinheit, die aufrichtig und unvergleichlich unter allen anderen war. Auch er war bedürftig und aufrichtig. Er hatte nichts zum Spenden und auch nicht die Kraft, am Dschihad teilzunehmen. So stand er eines Nachts zum Gebet auf und flehte weinend: O Allah, du hast den Dschihad befohlen und dazu ermutigt, aber ich besitze nichts und dein Gesandter sallallahu alaihi wasallam hat auch nicht genug Ausrüstung, um sie mir geben zu können, damit ich kämpfen kann. Dein Prophet hat zu finanziellen Opfern aufgerufen und ich kann mich dem nicht anschließen. Aber ich vergebe jeden Akt der Ungerechtigkeit und Aggression, der mir in Bezug auf mein Leben, mein Vermögen und meine Ehre widerfahren ist, und spende dies als Almosen für die Muslime. Als der Morgen anbrach, begab er sich mit den anderen Gefährten zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte: Wo ist derjenige, der heute Nacht seine Ehre gespendet hat? Niemand stand auf. Er fragte erneut, aber niemand stand auf. Schließlich stand Hazrat Urwa auf und erzählte ihm die ganze Geschichte. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Freue dich bei dem, in dessen Hand mein Leben liegt. Du bist unter jenen aufgeschrieben worden, deren Almosen angenommen wurden. Was für eine wunderschöne und einzigartige Aufrichtigkeit und Opferbereitschaft. Und Allah, der die Zustände der Herzen kennt und alles weiß,
nahm diese Gesinnung von ihm an und informierte den Gesandten Allahs darüber, sallallahu alaihi wasallam, darüber. Auch die Frauen blieben bei dieser Gelegenheit nicht zurück. Sie spendeten ihren Schmuck zur Vorbereitung auf diesen Krieg. Hazrat Sinan Aslamiya berichtet, ich sah im Haus von Hazrat Aisha ein Tuch vor dem Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam ausgebreitet, in dem sich Duftstoffe, Armbänder, Ringe, Ohrringe und Fußkettchen befanden, die alle von den Frauen für die Ausrüstung der Muslime für den Dschihad gespendet worden waren. Jedenfalls war dies der Zustand der Aufrichtigen und Gläubigen auf der einen Seite, und auf der anderen Seite setzten die Heuchler bei dieser Gelegenheit ihre ganze Kraft ein. In gewisser Weise war dies die letzte Machenschaft und Intrige der Heuchler. Die Heuchler waren von ihrem Erfolg fest überzeugt. Sie waren zuversichtlich, dass die Muslime sich auf diese lange Reise nach Syrien begeben würden. Und sie waren auch von dem teuflischen Glauben überzeugt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, Gott bewahre, nicht nach Medina zurückkehren würde. Deshalb bemühten sie sich mit allen Mitteln, sicherzustellen, dass so wenige Muslime wie möglich mit dem Propheten sallallahu alaihi wasallam aufbrachen. Nach ihrer Vorstellung würden die Niederlage und der Tod dieser Armee umso sicherer sein, je kleiner die Anzahl der Muslime im Heer wäre. Daher begannen sie, die Not der aktuellen Umstände und die Mühsal und Schwierigkeiten der Reise aufzubauschen. Sie begannen, die Muslime einzuschüchtern. Mit verschiedenen Ausreden versuchten sie, sie davon abzubringen, sich anzuschließen, wie zum Beispiel, dass die Hitze so intensiv sei, die Reise sehr lang und die Reisemittel sehr begrenzt seien. Da der größte Teil der Bevölkerung Medinas von der Landwirtschaft lebte, standen ihre Ernten kurz vor der Reife und diese Ernten reiften in einer Zeit der Hungersnot. Dann sprachen sie die Muslime überall in Medina an und sagten, ihr Leute wisst nicht, wie hart und kriegerisch die Armee ist, die ihr jetzt gegenüberstehen werdet. Der Kampf mit ihnen ist keine leichte Sache. Wir sehen, dass ihr alle entweder getötet oder gefangen genommen werdet. Dies sagten die Heuchler. Obwohl diese Propaganda der Heuchler keine Auswirkungen auf die hervorragenden und aufrichtigen Gläubigen hatte, wurden die Herzen einiger schwacher Gläubiger so ängstlich, dass sie verschiedene Ausreden und Entschuldigungen vorbrachten, und nicht in den Krieg ziehen zu müssen. Allerdings bestand die Mehrheit derjenigen, die solche Ausreden vorbrachten, aus Heuchlern. Der heilige Koran beschreibt diese Propaganda und das Zurückbleiben der Heuchler mit Ausreden wie folgt. Jene, die zurückgelassen worden waren, freuten sich ihres Daheimsitzens hinter dem Rücken des Gesandten Allahs und waren nicht geneigt, mit ihrem Gut und ihrem Blut für Allahs Sache zu streiten. Sie sprachen, zieht doch nicht aus in der Hitze, sprich, das Feuer der Hölle ist stärker an Hitze. Wollten sie es doch verstehen. Sie sollten wenig lachen und viel weinen über das, was sie sich erwarben. Überlieferungen zufolge kamen diese Leute zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, brachten irgendeine Entschuldigung vor, baten um Erlaubnis, nicht in den Dschihad ziehen zu müssen. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam gab ihnen die Erlaubnis. Es waren über 80 Personen, die mit verschiedenen Listigkeiten und Ausreden die Erlaubnis erhielten, nicht am Dschihad teilzunehmen. Diese waren zusätzlich zu den Heuchlern um Abdullah bin Ubay und andere. Allah enthüllte alle diese Ausreden der Heuchler im heiligen Koran und machte klar und deutlich, dass ihr Zurückbleiben auf die Schwäche ihres Glaubens zurückzuführen war und dass ihre Ausreden lügenhaft waren.
Als die Verse über sie im Heiligen Koran offenbart wurden, wurde auch eine Warnung für die Zukunft und an alle gegeben, wie man reagieren sollte, wenn ein Aufruf oder eine Stimme von Imam erhoben wird. Man sollte vorangehen und sich so gut wie möglich auf die Teilnahme vorbereiten. Dazu sagt Allah, der Allmächtige: Hätte es sich um einen nahen Gewinn und um eine kurze Reise gehandelt, sie wären dir gewiss gefolgt. Doch die schwere Reise schien ihnen zu lang. Und doch werden sie bei Allah schwören, hätten wir es vermocht, wir wären sicherlich mit euch ausgezogen. Sie verderben ihre Seelen und Allah weiß, dass sie Lügner sind. Hätte es sich um einen nahen Gewinn und um eine kurze Reise gehandelt, sie wären dir gewiss gefolgt. Doch die schwere Reise schien ihnen zu lang. Und doch werden sie bei Allah schwören, hätten wir es vermocht, wir wären sicherlich mit euch ausgezogen. Sie verderben ihre Seelen und Allah weiß, dass sie Lügner sind. Allah nehme deine Sorgen von dir. Warum erlaubtest du ihnen, zurückzubleiben, bis die, welche die Wahrheit sprachen, die bekannt wurden und die du Lügner erkanntest? Die an Allah und an den jüngsten Tag glauben, bitten dich nicht um Erlaubnis, nicht zu streiten mit ihrem Gut und ihrem Blut. Und Allah kennt recht wohl die Gottesfürchtigen. Nur die werden dich um Erlaubnis bitten, die nicht an Allah und an den jüngsten Tag glauben und deren Herzen voll des Zweifels sind. Und in ihrem Zweifel schwanken sie. Wären sie aber zum Aufmarsch entschlossen gewesen, sie hätten doch gewiss für ihn gerüstet. Doch Allah war ihrem Ausziehen abgeneigt. So hielt er sie zurück, und es ward gesagt: Sitzet daheim mit den Sitzenden. Wären sie mit euch ausgezogen, sie hätten nur eure Sorgen vermehrt und wären schnell hin und her geritten in eurer Mitte, Zwietracht unter euch erregend. Und unter euch sind manche, die auf sie gehört hätten, aber Allah kennt die Freveler wohl. Schon vorher trachteten sie nach Unordnung und schmiedeten Ränge wider dich, bis die Wahrheit kam und die Absicht Allahs obsiegte, wiewohl es ihnen zuwider war. So enthüllte Allah darin die Situation der Heuchler und sagte zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass er ihre falschen Ausreden akzeptiert habe. Wenn er sie nicht angenommen und die Erlaubnis nicht erteilt hätte,
wäre ihre Heuchelei vor allen offenbart worden. In den Krieg gezogen wären sie trotzdem nicht. Aber Allah sagt, dass ihr Nicht-Ausziehen besser war, denn wären sie aus irgendeinem Grund doch mitgegangen, hätten sie während des Krieges Handlungen begangen, die den Muslimen Schaden zugefügt hätten. Jedenfalls traten die Resultate nicht gemäß den Wünschen dieser Heuchler zum Vorschein. Die restlichen Details dazu werde ich, so Allah will, später darlegen. In der vergangenen Khutbah habe ich den Angriff auf die Moschee in Rabwa erwähnt. Beten Sie für die verletzten Ahmadis, die Khudam. Möge Allah ihnen allen vollständige Genesung schenken. Möge Allah sie auch vor allen Komplikationen bewahren. Manchmal zeigen sich die Auswirkungen dieser Art von Vorfällen erst später. Derzeit sind 3 Khudam schwer verletzt und deshalb noch im Krankenhaus. Die anderen 5 wurden nach der Behandlung nach Hause entlassen. Aber natürlich wird es einige Zeit dauern, bis ihre Wunden heilen. Möge Allah ihnen allen vollständige Genesung schenken und in Zukunft die Mitglieder der Jamaat an jedem Ort vor jedem Übel und Schaden bewahren. Nach dem Gebet werde ich ein Totengebet in Abwesenheit für den geehrten Sam Ali Nana Sahib von den Marshall-Inseln leiten. Er verstarb in den vergangenen Tagen im Alter von 83 Jahren in Kalifornien, USA. Wahrlich, Allah sind wir und zu ihm kehren wir heim. Sein erster Kontakt mit dem Islam kam in den 1980er Jahren durch Missionierung von Hafiz Jibrahil Said Saib, einem unserer Missionare. Er nahm zu dieser Zeit den Islam, das heißt die Ahmadiyyat, an. Es gab große Opposition, aber er blieb standhaft in seinem Glauben. Als ein Senator im Parlament den Islam für illegal und mit Terrorismus verbunden erklärte, veröffentlichte er mit großem Mut eine Mitteilung in der lokalen Zeitung, in der er erklärte: Wir sind Ahmadi-Muslime und wir haben keinerlei Verbindung zum Terrorismus. Diese mutige Erklärung stärkte die Jamaat. Der Senator versuchte, das Gesetz zu verabschieden, aber aufgrund seiner Bemühungen scheiterte dies. Er war in der lokalen Gesellschaft als eine einflussreiche Persönlichkeit bekannt. Falahuddin Shams Saib, Vize-Amir der USA, sagt: Mir wurde die Möglichkeit zuteil, 5 Jahre lang auf den Marshall-Inseln zu arbeiten. Er reiste dorthin, weil die Inseln unter der Obhut der USA standen. Sam Sahib wurde durch Hafiz Jibrahil Sahib Ahmadi. Am Anfang gab es nur 4 oder 5 Ahmadi-Familien und die Gemeinde war sehr klein und nicht registriert. Aber durch die große Anstrengung von Hafiz Sahib und seine Bemühungen wurde die Gemeinde dort registriert. Als Hafiz Sahib zurückkehrte, gab es dort für lange Zeit keinen Missionar. Sam Sahib übernahm die Verantwortung für seine Gemeinde bis zu seinem Tod und predigte auch. Er ließ den Namen der Jamaat niemals in den Hintergrund treten. Er kooperierte sehr herzlich mit der Jamaat. Wann immer eine Delegation aus der Zentrale dorthin reiste, unterstützte er sie und ging stets mit gutem Beispiel voran und leistete eine fruchtbare, erfolgreiche Arbeit. Er spielt eine führende Rolle bei der Gründung der Jamaat auf den Marshall-Inseln. Die meisten Neukonvertiten wurden durch seine Bemühungen zu Ahmadi-Muslimen. Er war auch Gemeindepräsident der Marshall-Inseln. Shams Sahib erzählt weiter, dass er zur Gründung einer Mission nach Khosrae ging und Sam Sahib auch dort half. Einige seiner Freunde schlossen sich an und durch die Gnade Allahs wurde dort ein Missionshaus gekauft und ein Gebäude errichtet.
Ebenso half er durch seine Vermittlung bei der Gründung einer Mission in Kiribati. Und auch an einem weiteren Ort half er bei der Gründung einer Mission. Er sagte, ich fragte Samsaib einmal, aufgrund welcher Tugenden ihm die Ehre zuteil wurde, bei der Gründung der Jamaat auf 3 Inseln eine zentrale Rolle zu spielen. Er antwortete sehr bescheiden, das alles ist die Gnade Allahs, ich habe keinen Verdienst. Qasim Chaudhry Sahib, Missionar auf den Marshallinseln, sagt, dass er trotz Hindernissen in seinem Glauben standhaft blieb. Er brachte zusammen mit seiner Ehefrau Opfer dar und durch das Opfer seiner Ehefrau wurde ein Stück Land gewidmet. Seine Ehefrau stellte ihr Grundstück zur Verfügung, auf dem heute die erste Moschee auf den Marshallinseln steht. Seine Konvertierungsgeschichte beschreibt er in seinen eigenen Worten wie folgt. Er sagte, im Jahr 1987 waren meine Frau Mary und ich in einem Hotel auf Long Island untergebracht. Eines Morgens schauten wir aus unserem Zimmer. Als ich hinaustrat, sah ich einen großen afrikanischen Mann. Ich grüßte ihn, er erwiderte den Gruß. Und nach der Vorstellung stellte sich heraus, dass es Hafiz Jibrail Said Sahib war, der erste Missionar für Mikronesien. Sie trafen sich weiterhin, ihre Beziehungen vertieften sich. Er predigte ihm den Islam und zeigte ihm Bibelverse, dass nach Jesus a.s. die Ankunft eines weiteren Propheten in der Bibel verheißen wurde. Ich war erstaunt, dass dies nicht nur ein Vers, sondern mehrere Verse waren. Sogar im Neuen Testament sagte Jesus a.s. selbst, ich muss gehen, er wird jemanden nach mir senden. Johannes 16,7. Er sagte, das seien Wahrheiten, die er nie zuvor gehört hatte. Hafiz Sahib erklärte ihm alles mit großer Klarheit, alles basierend auf der Bibel. Schließlich leitete mich Allah und als ich die Wahrheiten sah, fühlte sich mein Herz zum Islam hingezogen und ich nahm den Islam an. Er sagte, in dieser Zeit, als ich den Glauben angenommen hatte und die Leute davon erfuhren, sagten Regierungsbeamte, dass sie niemals zulassen würden, dass sich der Islam auf den Marshallinseln verbreitet. Er sagte, er habe daraufhin Hafiz Sahib angerufen. Dieser war zu dieser Zeit bereits abgereist. Hafiz Sahib sagte, machen Sie sich keine Sorgen, Allah wird Wege öffnen. Er sagte, Allah habe tatsächlich solche Wege eröffnet, dass er eines Tages zu Hause saß, als eine Person vom Büro des Generalstaatsanwalts kam und ihm mitteilte, dass die Registrierung der Jamaat genehmigt worden sei. Wo große Leute versuchten, dies zu verhindern, traf Allah Vorkehrungen, dass er selbst die Mittel für die Genehmigung der Registrierung bereitstellte und diese ihm nach Hause geschickt wurde. Er sagte, er habe diese Kopie sofort an Hafiz Sahib geschickt. Weiter sagte er, dass er mit der Zeit verstanden habe, dass Ahmadiyyat sich von anderen Muslimen auszeichnet und darauf sei er sehr stolz. Immer wieder sei in seinem Herzen eine Stimme aufgestiegen, dass er Ahmadi-Muslim sei. Und er sei stolz darauf gewesen. Er sagte, 20 Jahre lang sei kein Missionar hierher gekommen und er sei sehr besorgt gewesen. Hafiz Sahib sagte ihm, schreiben Sie weiterhin Briefe an den Kalifen der Zeit, dann wird eine Vorkehrung getroffen werden. Schließlich sagte er, im Jahre 2004 habe er eine Anweisung aus der Zentrale erhalten, dass ein fremder Mann ankomme und er ihn vom Flughafen abholen solle. Er sagte, er sei zum Flughafen gegangen und nach einer Weile sei ein lächelnder Herr herausgekommen und habe ihn nach seinem Namen gefragt. Ich sagte Sam. Er antwortete, mein Name ist Gosser. Das war Inam ul Haq Gosser Sahib. Er sagte, von diesem Tag an seien sie wie 2 Brüder gewesen. Sie reisten zusammen nach Khosrai und Popeye. Sie blieben eine Woche dort. Als sie sich trennten, war ihre Beziehung so, als ob sie sich schon sehr lange kennen würden. Das war die islamische Brüderlichkeit. Er sagte, durch die Gnade Allahs fand mein Herz nach dem Übertritt zum Islam Ruhe und meine Seele erlangte Frieden.
Das Gebet habe mich verändert. Auch meine Ehefrau habe diese Veränderung in mir gespürt. Danach, wann immer ich etwas brauchte, bat ich Allah und Allah erfüllte es sofort. Ich habe diese göttliche Hilfe oft mit eigenen Augen gesehen und Allah in jedem Gebet gedankt. Seine Enkelin Julia sagt, er sei ein äußerst aufrichtiger Muslim gewesen, der Trost und Kraft aus seinem Glauben schöpfte. Er verbrachte die meiste Zeit im Gottesdienst und liebte die Rezitation des heiligen Koran sehr. Er war oft dabei, verschiedene islamische Bücher zu studieren. Wir sahen ihn oft in tiefen Gedanken und Überlegungen versunken. Möge Allah ihm Vergebung und Barmherzigkeit gewähren. Einige Mitglieder seiner Familie sind keine Ahmadis. Möge Allah auch ihnen die Möglichkeit geben, in seiner Nachkommenschaft Ahmadi zu werden. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر